Ich erwarte etwas mehr Respekt, kleiner Mann, und keinen Spott, keinen billigen Vergleich. Ihr seid in meiner Welt nicht eurer, und ich hab Freunde im Schattenreich. Wann nur ein Echo, Gentlemen, haben Sie besonders als Phonysianen, als Spezialeffekt, keine Sorge. Ihr seht nicht entspannt aus, komm, setzt euch zu mir. Schaltet einfach den Verstand aus, dann kann ich euch locker manipulieren. Ich seh in eurer Zukunft und mach damit, was ich will. Ich kann tief in eure Seele schauen, du hast doch auch ne Seele, oder, Lawrence? Und euch jeden Wunsch erfüllen. Ich kann Wude, hab den Zauber, hab fast alles schon erreicht, und ich habe Freunde im Schattenreich. Ihr habt Freunde im Schattenreich. In den Karten, den Karten, in den Karten steht, was ist, was war das, was kommt und vergeht. Die Karten, die Karten, nimm drei, nicht vier. Wirf jetzt einen Blick in deine Zukunft mit mir. Du bist also aus einem fernen Land, bist vom blauen Blut und weithin bekannt. Ich bin selber vom blauen Blut, mütterlicherseits. Du lebst gern gut, doch das Geld ist knapp. Du brauchst ne Braut, deren Vater ein Vermögen hat. Man hat den Playboy den Geldern abgedreht. Jetzt musst du gut heiraten, aber das fesselt sich zu sehr. Du willst Liebe ungewohnt von Ort zu Ort hüpfen können. Aber für die Freiheit brauchst du was Grünes. Ich seh grün, ich seh grün, einen grünen Schein. Und wie ich seh, wird diese Farbe bald dein Schicksal sein. Jetzt, junger Mann, würd ich keine Zeit mehr verlieren, denn dein Leben war nicht schön. Rumgeschopft von deiner Mutter, von der Schwester und vom Bruder. Sobald du ne Frau hast, wird's genauso weitergehen. Doch in aller Zukunft seh ich eins ganz klar. Es wird nichts mehr so sein, wie es früher mal war. Kommt, schlagt ein. Kommt schon, Freunde. Wollt ihr einen armen Sünder nicht die Hand schütteln? Ja, kein Zurück mehr. Kein Zurück mehr. Zeit für die Verwandlung. Wunderbare Wandlung. Unglaublich Wandlung. Könnt ihr's fühlen? Alles ändert sich, ändert sich, ändert sich gleich. Es ist jetzt fast so weit. Gibt es Beschwerden, dann wendet euch an meinen Freunden drüben im Schattenrein. Ihr seht das ja raus.